Ich habe ein paar Sounds hinzugefügt, aber irgendwer hat es nicht richtig funktioniert. Das gab auch mein Skript mit verschiedenen Sounds. Aber bevor das funktioniert korrekt oder nein? Nein, kein Sound. Nicht gut. Entfernen mein Objekt und ja, dann versuch mal. Und ja, das geht gar nichts, aber das zu viel. Das einfach Stühle alle alleine macht. Nein, soll etwas anderes machen. Ich habe neue Player gemacht, Sound Player. Und jo. Genau, Test. Sehr. Ja, das immer. Du bist glücklich, wenn du hast erreicht etwas. Da habe ich 4 oder 5 Stunden heute für diese Probleme gekämpft. Ja. Und endlich gemacht.